Hallo Leute und willkommen zu einem neuen Video, das erste Halloween-Video für dieses Jahr. Also als erstes fange ich an mit einer Foundation. Ihr könnt irgendetwas sehr Weißes nehmen, falls ihr das habt. Ich habe das nicht. Dann trage ich noch Concealer auf, damit das einfach noch ein bisschen heller wird. Und noch transparentes Puder, ganz, ganz viel, damit ich noch weißer werde. Und noch ein bisschen mit weißen Lidschatten geht das auch. Einfach damit man etwas bleich aussieht. Und falls ihr wirklich etwas dafür habt, dass ihr ganz ein weißes Gesicht habt, dann benutzt das. Aber falls ihr es nicht habt, dann macht's wie ich. Dann gehen wir zu den Augen. Und da habe ich einfach rötliche Farben genommen oder so lila. Und habe das einfach auf das ganze Lid verteilt. Wirklich nicht sauber, ganz verteilt und ausgesmoked. Und ja, wirklich nicht sauber gemacht. Danach habe ich mir noch das Auge etwas schwarz ausgemalt und einen kleinen Eyeliner gemacht und das aber dann auch verblendet. Danach fangen wir an mit diesem roten, das was Pennywise auch im Gesicht hat. Es war nicht so einfach, das aufzumalen. Ich habe es mit Lipliner gemacht und habe einfach drauf losgemalt und versucht, es etwas gleichmäßig hinzubekommen. Und ja, danach habe ich noch Lippenstift genommen und das noch etwas schöner verteilt. Dann habe ich mir die Augenbrauen noch etwas schwärzer angemalt und so Falten oder was auch immer das sein sollte reingemalt, damit ich etwas böser reinschaue. Wenn ich das gemacht habe, male ich meine Lippen aus und verbinde es mit den roten Strichen im Gesicht. Dann habe ich noch die Nase angemalt, einfach auch ganz rot, genau gleiche Farbe wie die Lippen und mit Schwarz noch etwas schattiert. Wenn ihr das habt, dann ist der Look auch schon fertig und ich hoffe sehr, dass es euch gefallen hat und wenn ja, dann gebt einen Daumen nach oben und abonnieren nicht vergessen und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Video und das wird bestimmt wieder ein Halloween-Video und wenn nicht, dann nicht und ich wünsche euch noch eine schöne Zeit. Tschüss! Do you love me? Do you need me?